Was wird denn das? Was? Komm, lass mal gut sein, ja? Uns kann doch hier keiner sehen. Ist doch schön einsam hier, na komm schon. Ich habe Nein gesagt. Ach Arne, bitte, ich brauche das jetzt sofort. Nein. Hat sich jede erdenkliche Mühe gegeben mit dem Kind. Bei allem Respekt, Frau Gräfens, ja? Aber Ihre Tochter wird seit Montagmittag dieser Woche... Muss ja, und ich bin ja nicht die Einzige, die den Traktor fahren kann. Aber Anne fährt morgen wieder. Bleib doch einfach noch ein bisschen länger. Anne, Was ist denn jetzt wieder los? sag mal, weißt du, was sie hat? spraak tandskinner kapanamgen stotter ganz